Wusstest du, dass Quietschen eigentlich tausende winzige Vibrationen sind, die schneller passieren, als dein Ohr unterscheiden kann? Wenn deine nassen Schuhe auf dem Boden quietschen, passiert etwas Faszinierendes. Die feuchte Oberfläche erzeugt sogenannte Haftgleitreibung. Dabei greifen die Materialien abwechselnd ineinander und lassen wieder los, in rasender Geschwindigkeit. Das Gleiche passiert bei Scheibenwischern oder wenn du mit nassen Fingern über Glas fährst. Diese winzigen Bewegungen sind so schnell, dass sie Schallwellen erzeugen. Die Tonhöhe des Quietschens verrät dir sogar die Geschwindigkeit dieser Mikrobewegungen. Je höher der Ton, desto schneller die Vibrationen. Aber hier kommt das Verrückteste. Du kannst die Frequenz eines Quietschens vorhersagen, indem du die Oberflächenstruktur unter dem Mikroskop misst. Die winzigen Unebenheiten bestimmen exakt, wie schnell das Haften und Loslassen passiert. Jedes Quietschen ist wie ein akustischer Fingerabdruck der Oberfläche.